Hallo, Moje, Jodedach. Herzlich willkommen auf meinem kleinen, bescheidenen Kanal. Ich bin der Leo und schön, dass ihr eingeschaltet habt, liebe Freunde. Ja, das letzte Video ist nicht besonders lange her, aber die Ereignisse haben sich da ein bisschen überschlagen. Ja, und wie der Videotitel es schon sagt, und täglich grüßt das Murmeltier, ich fühle mich wie in einer Zeitschleife. Zum dritten Mal auf diesem Kanal sprechen wir über Jahn Regensburg, ja, DFB-Pokal. Erste Runde, unser erstes Pflichtspiel. Unser erstes Pflichtspiel nach dem, muss man jetzt mal mittlerweile sagen, Umbruch. 12 neue Verpflichtungen. Über eine reden wir gleich. Über eine, über die ich mich sehr gefreut habe, wo ich wirklich überrascht war. Und gegen Ende kommen wir dann zu dem Spiel. Aber wie schon gesagt, ich bin langsam diesem Vereins müde. Also Jahn Regensburg. Ist kein Hate oder sowas in der Richtung. Aber ihr wisst ja auch selbst, wir sind jetzt oft genug im DFB-Pokal gegen die angetreten. Ich hätte mir ehrlich gesagt gewünscht, dass wir irgend so eine Oberligamannschaft oder sowas Ähnliches oder eine Landesligamannschaft zugeteilt bekommen. Nicht, weil die Aufgabe zwangsläufig einfacher ist, so einfach wegen Fußballromantik, altmodische Stadien, nicht wieder diese, ich sag mal so, diese Arenen. Ich bin ein absoluter Romantiker. Aber naja, mal wieder Jahn Regensburg. Mal wieder Jahn Regensburg. Ey, der Name geht mir kaum noch über die Lippen. Ich war ja auch da im Winter. Beim Auswärtsspiel. War ja ganz nett. Ist auch cool, dass du direkt von der Autobahn runterkommst und direkt beim Stadion bist. Aber, liebe Freunde, ihr, die ihr da hinfahrt, Parkticket ziehen. Ihr kriegt nicht wie am Stadion bei uns in Müngersdorf irgendwie so ein Parkticket, das ihr bar oder mit Karte bezahlen könnt. Nee, mittlerweile nur noch mit Karte. Dass da irgendwie ein Einweiser oder sowas steht. Nein, nein, nein. Ich habe einen Strafzettel, den ich letztes Mal bekommen, deswegen. Aber gut, sei mal dahingestellt. Ja, eine Neuverpflichtung. Und das auch noch eine richtige, muss man sagen, vom Marktwert her, Granate. Raf Vandenberg, tatsächlich, er kommt nach Köln. Aus der Championship von Middlesbrough. Und was bei ihm halt so interessant ist, ist der steigende Marktwert. Immer mehr und mehr steigt dieser Marktwert bei diesem Spieler. Was für Vereine wir ausgestochen haben im Kampf um diesen Spieler. Das ist schon wirklich interessant. Und dann kann man jetzt auch sagen, meine Güte, der kommt aus der zweiten englischen Liga, aber andere Erstligisten wollten den auch. Ich könnte euch jetzt stundenlang was über seine Qualitäten erzählen und über seine Schwächen, aber das wurde in den letzten Tagen auf anderen YouTube-Kanälen bei meinen ganzen Freunden hier schon ausführlich diskutiert und ich könnte dem jetzt ehrlich gesagt nichts hinzufügen. Ich kann nur eins sagen, ich bin ein ziemlich großer Fan vom holländischen Fußball. Also vom holländischen Fußball. Nicht von Holland an sich. Es ist jetzt nicht so, als ob ich auf der Tribüne stehe und dann Oranje, Oranje oder so eine Scheiße rufe. Nein, nein. Ich mag die holländische Fußballkultur, die Schule dort. Und wer weiß, vielleicht ist Raf Vandenberg so ein nächster Frank de Boer. Ich bin ein absoluter, wie soll ich sagen, auch ein absoluter Fan der Ajax-Mannschaft von 1995. Bis heute immer noch für mich so das absolute Role Model für modernen Fußball, wie wir ihn heutzutage kennen, für Umschaltfußball. Und das ist ja generell jetzt fast schon überall in den Niederlanden so. Und deswegen, geil. Geil, dass dieser Spieler da ist. Das ist jetzt, glaube ich, unser drittteuerster Einkauf. 8 Millionen haben wir jetzt bezahlt. Und dann gibt es noch irgendwie 2 Millionen als Bonis drauf. Irgend so ein Vögelchen hat mir gezwitschert, wenn wir irgendwie Champions League oder sowas erreichen, dann gibt's noch mal was drauf. Ja, okay. Bleib mal auf dem Boden der Tatsachen. Ich weiß auch nicht, ob das jetzt ein Spieler sein wird, der besonders lange hier bleibt. Ja, die Vertragslaufzeit ist lang genug, aber ich glaube, der Marktwert wird auch bei uns, egal wie wir spielen, weiterhin rasant steigen. Bekannt ist übrigens auch sein Bruder Sepp. Der ist auch schon mit dem deutschen Fußball in Berührung gekommen, aber ich glaube, Raf ist das größere Talent von beiden. Ja, wichtig auch für das kommende Spiel in Regensburg ist eine neue Personalentscheidung. Wir haben einen neuen Kapitän, Marvin Schwäbe. Ich habe es doch geahnt, dass Marvin Schwäbe wahrscheinlich der Kapitän wird. Sein Sprachrohr auf dem Feld wird dann Erik Martel sein. Das wird dann wahrscheinlich so ablaufen, wenn der Schiri irgendeine kontroverse Entscheidung trifft, dann geht halt Martel, wenn er näher zu ihm steht, zum Schiri oder sowas in der Richtung. Der Vize ist aber lustigerweise Ron-Robert Zieler. Ja, Ron-Robert Zieler als Ersatztorwart. Er ist wohl der Pokaltorwart. Jetzt bin ich mal gespannt, ob das wirklich wortwörtlich so zu nehmen ist, dass er halt am Sonntag im Tor steht.
Ja, bin ich mal echt gespannt darauf. Das ist auf jeden Fall jetzt unser Vizekapitän. Soll anscheinend eine ziemlich abwechslungsreiche Geschichte werden. Aber gut. Ich werde jetzt erstmal die ganzen Entscheidungen von Kwasniok beobachten und dann erst zu einem späteren Zeitpunkt in dieser Saison bewerten. Bisher gefällt mir die Arbeit ganz gut und die Herangehensweise. Und wie gesagt, klar, ein Torhüter ist jetzt unser Kapitän. Wir sind auch nicht die erste Mannschaft, die das so handhabt. Aber immerhin, wir haben noch ein Sprachrohr unter den Feldspielern und das ist dann Erik Martel. Ich habe schon mal gesagt, Timo Hübers, not my captain. Tut mir leid. Es tut mir leid. Ich kann mit Timo Hübers nichts anfangen. Sicherlich die letzten paar Jahre schon sowas wie eine Säule in der Abwehr gewesen. Und ja, war ja auch trotzdem erleichtert, dass er nach dem Abstieg geblieben ist. Aber insgesamt gesehen, er ist mir ein bisschen zu ungeschickt. Zu ungeschickt, um Kapitän zu sein und mit gutem Beispiel voranzugehen. Zu ungeschickt, um für Stabilität in der Abwehr zu sorgen. Deswegen, ja, ich begrüße die Entscheidung. Ja, dann kommen wir noch zu zwei, drei Spielern, die ich hier erwähnen wollte. Wir bleiben weiterhin sitzen auf Sargis Adamian und Florian Dietz. Bei Florian Dietz ist es sogar so weit gekommen. Kleiner Funfact zu Ralf Vandenberg. Die 33 von Florian Dietz wird er übernehmen. Das heißt, Dietz ist überhaupt nicht mehr eingeplant. Gilt auch für Sargis Adamian, der jetzt in der U21 geparkt ist und einfach den Verein nicht verlassen will. Ja, wenn ich schon schlecht über Tickets geredet habe, dann kann ich auch hier nochmal über Sargis Adamian reden. Also, wir wissen ganz genau, wie schlecht er ist. Und das ist ein typischer Kellerspieler gewesen, ein typischer Hot Take. Das ist wirklich so ein letztes Erbe, das hinterlassen wurde. Und das zeigt nochmal, wie wenig Ahnung dieser Mann hatte. Okay, wie viel Ahnung dann halt im Nachhinein Thomas Kessler gehabt haben wird sich auch noch herausstellen, aber ich sehe, er gibt sich Mühe, alle Fehler zu bereinigen. Leider, diesen einen Fehler werden wir nicht los, oder diese weiteren Fehler, wie auch die Verlängerung von Dietz, wie auch Adamian, wir werden sie nicht los, sind weitere Fehler, die an uns kleben bleiben. Ja, ich hoffe einfach mal, dass man es sein lässt, ihnen irgendeine Chance in der Startelf zu geben. Geschweige denn auf der Bank, von mir ist auch nicht auf der Tribüne. Vertragsauflösung vielleicht, ich weiß es auch nicht, aber wir bleiben die bleiben kleben hier. Ja, und Mansour Orotagba, auch ein weiterer Spieler, der dann ähnlich wie die Elmala-Brüder letztes Jahr schon geholt wurde, aber dann weiterverliehen wurde, wird jetzt nochmal weiterverliehen an die zweite Mannschaft vom VfB Stuttgart. Laut Info von Pierre ist da irgendwie auch was mit einer Ausstiegsklausel drin. Nee, eine Kaufoption. Da frage ich mich, was bringt denn diese Leihe? Was bringt ihr uns? Auch ein weiterer wahrscheinlicher Flop von Christian Keller, an dem wir kleben bleiben. Ebenso auch Imad Rondic soll sich einen neuen Verein suchen. Habt ihr auch schon alle mitbekommen? Ja, 4,5 Millionen. Und mittlerweile fühlen sich die polnischen Medien bestätigt. Die haben ja vorgewarnt, die haben gesagt, der ist höchstens Mittelmaß zweite Bundesliga. Und ich glaube auch nicht, dass da noch irgendwie Luft nach oben ist. Ja, nochmal ein paar Worte zu unserem Spiel in Regensburg. Ich habe schon oft genug über diese Mannschaft geredet. Fakt ist, die sind auf dem Abstiegsplatz in der dritten Liga. Die haben nur einen Punkt und nur ein Tor geschossen. Ich weiß, wir sind schon mal gegen sie ausgeschieden. Ich weiß, wir haben schlechte Erfahrungen mit denen. Und ich bin auch den Regensburgern sehr dankbar, dass sie ein 1-1 geholt haben, obwohl sie abgestiegen sind. In der letzten Saison, im Mai. Weil daraus resultierte die Trennung von Christian Keller und von Gerhard Struber und das hat alles nochmal komplett umgekrempelt und wir haben den Aufstieg doch noch geschafft. Ich bin absolut überzeugt davon, dass das nötig war. Danke, Jan Regensburg, danke, dass ihr euch Mühe gegeben habt, dass ihr uns in unsere Schranken gewiesen habt, weil sonst wären wir diese Leute niemals losgeworden. Und bitte, denkt nicht über eine Rückkehr von Christian Keller nach. Das habt ihr nicht nötig. Das kriegt ihr schon noch auf eine gewisse Art und Weise hin. Allerdings nicht am Sonntag. Hier kommt mein Spieltagstipp. 2:0, wir kommen weiter. Ich glaube auf jeden Fall, dass wir weiterkommen. Selbst wenn es mit dem 2:0 nicht stimmt, wir kommen weiter. Hier wird auch keine Münze geworfen oder sowas in der Richtung. Wir kommen weiter. Ich bin davon, ehrlich gesagt, ziemlich überzeugt. Ich versuche mich zwar in Demut zu üben, aber bei Jan Regensburg läuft es zu schlecht. Und wir haben einfach zu viel in diese Mannschaft investiert, auch an Hochkarätern, als dass ich nicht daran glauben möchte. Ich denke, für den DFB-Pokal erste Runde wird es reichen. Ja, und das ist auch alles, was ich dazu zu sagen habe. In diesem Sinne, wie immer, bedanke ich mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank fürs Zusehen. Und dann sage ich mal an der Stelle,
Auf Wiedersehen, denn wir wollen uns doch wiedersehen.